Ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute, wie ihr hier seht, ist es ein bisschen anders. Und zwar, wie ihr wahrscheinlich schon wisst, tue ich ja gerne Roblox spielen. Und jetzt habe ich einen FNAF Roblox Simulator gefunden. Oder so ein Game, ich weiß nicht, wie man das genau sagt, ich bin nicht so. Und ich habe gedacht, wir können das zusammen mal ausprobieren. Ich hoffe, es wird geil. Und ja, dann würde man sagen, dann legen wir los. Also, wir gehen jetzt hier rein. Also Roblox öffnen. Ich habe mal reingeschaut und es ist wirklich. Aufpassen muss man. Ja, da sehen wir hier. Ich hoffe, mit all dem Volumen App, dann passt das. Da Warnung, das ist ein Horror Game. Man darf aufpassen, es kommen erst Jumpscares und so. Wir machen doch mal Nacht 1. Oh mein Gott. Wir gehen auf da drauf. Ja. Ey. Das sieht extrem geil aus. Holy shit. Also das heißt immer, dass sie erst ab der 2 kommen. Aber da kann man schauen, da sind sie da. Dann kann ich da durchschauen. Da ist Foxy, Bonnie, Freddy und Chica, genau. Und ja, da habe ich auch, wie viel Power ich habe, wie viel es auf einmal weggeht. Und ja, da kann ich auch mal schauen. Oh Gott. Ich habe wirklich Angst, wenn ich ehrlich bin. Und man hört auch die Schritte von denen. Das habe ich auch alles mal gehört. Ich bin sehr gespannt, wie das ist. Auf die Kamera sollte mal schauen. Da sind noch alle. Da ist auch. Soll ich noch knicken? 1 a.m. Da kann ich auch hier Lichter machen. Und ich sehe, wenn da jemand ist, kann ich da auch die Tür zumachen. Und ihr seht, so geht es auch gerade wieder runter. Ja. Und sind noch alle. Foxy ist auch noch niemand. Meine Güte, aber ey, schaut mal an, wie geil das gemacht worden ist. Weil ich habe keinen Bock, irgendwie Geld auszugeben für das Spiel. Darum ist das richtig die geile Lösung. Okay, es ist jetzt 2 a.m. Das heisst, sie können sich langsam bewegen. Da sind noch alle drin. Fox ist ja noch in ihrem Häuschen. Warten wir mal. Sind noch beide da. Ich habe wirklich Angst. Geil, dass das gemacht worden ist. Wirklich richtig nice ist das gemacht worden. Sind noch beide da. Ey, ich bin gerade mega happy, dass es so richtig geil ist. 3 a.m. Es war so sad, wenn ich würde versagen. Boah, die steht einfach so lange klar, macht jetzt. Uiuiui. Holy Scheiße, oh mein Gott. Wer ist das? Wer ist das? Oh mein Gott, wer ist das? Oh mein Gott, wer ist das? Wer ist das? Oh mein Gott, ich bin gerade extrem erschrocken. Scheiße. Aber es sind nur die vier, oder? Aber ich glaube, Golden Freddy ist nicht da. Also, man kann wirklich alle FNAF haben. Also, von allen halt. 4, ich hoffe, ich schaff's. 49%. Langt das? Ich weiß nicht. Oh mein Gott, da läuft irgendjemand umeinander. Oh mein Gott. Oh! Chica ist losgelaufen. Oh mein Gott. Oh nein, Bonnie ist gesehen. Oh mein Gott. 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 Ich habe mega Angst. Bitte mach auf 6 a.m., bitte. Oh nein, Chica ist auch da. Oh mein Gott. Wo ist das? Oh nein, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Oh mein Gott, ich mach die Tür zu. Oh Gott. Manche werden wahrscheinlich sagen, ey, das ist genau gar nichts. Aber ich könnte gehen. Wo ist Chica? Wo ist Chica? Chica, Chica, wo bist du? Oh no. Hell no. Oh Gott, Bonnie ist da. Scheiße. You can relax now. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ich kann jetzt die zweite Nacht machen. Alter, mein Herz ist gerade komplett. Ja. Aber ich denke, wir lernen das jetzt einmal. Ich habe dort Jumpscares, dies, das. Dann, wir kann auch Multiplayer machen. Also man kann mit anderen spielen. Da kann man auswählen, wer man gerne möchte sein. Aber ich finde das extrem geil gemacht für den Anfang. Und machen wir da. Was ist das? Aber da gibt's alle FNAF, Darkroom. Oh, die Scheiße. Okay, wir machen mal das zu. Es ist wahrscheinlich sehr ein kleines Video gewesen, aber ich habe gedacht, ey, das könnte vielleicht wirklich ein bisschen spannend sein. Ich weiß nicht. Man sieht, ob es ein gutes Video war. Es ist so gewesen, ich habe vorher mal eine ganz kleine Runde gemacht, um ein bisschen so schauen, was für Jumpscares und so sind. Und dort bin ich einmal so hart erschrocken, weil Bunny halt so reingekommen ist. Aber Jumpscares sind wirklich gut gemacht. Ich denke, das war's mit dem Video. Und schreibt in den Kommentar, wenn die Kommentare wieder aktiviert sind, ob ihr vielleicht mit anderen sollen spielen. Das wäre vielleicht wohl lustig. Oder komplett in einem fremden Ding sein. Wer weiß. Und ja, dann würde ich mal sagen, das sind meine Social Medias und davon könnt ihr mir gerne folgen. Und wie gesagt, wenn euch das gefallen hat und ihr wieder mal so Lust habt auf die zweite Nacht und ihr wollt, dass es ein Format wird, dann gerne wieder mal kaufen. Und dann abonniert auch gerne meinen Kanal für weitere Videos und schaltet gerne die Glocke an. Und ja, dann sieht man sich beim nächsten Video. Ciao!